Bahnhöfe in der Schweiz sind alle genau gleich. In jedem grossen Bahnhof gibt es die eine Zugverbindung, wo du innerhalb von 2 Minuten musst säcklen. Das ist der grösste Adrenalinkick. Ich meine, in Deutschland dann könnten die locker 20, 30 Minuten noch warten. Und bei uns kommen halt Züge pünktlich und wenn der eine schon Verspätung hat, uff. Jedes Mal genau das Gleiche. So vor der Tür und fängst dich schon an aufwärmen, damit du schneller los kannst sprinten. Ich weiß nicht, ob nur ich das bin, aber wenn ich an einem neuen grossen Bahnhof bin, ich check die Welt nicht mehr. Ich meine, ich nehme jetzt mal den Zürich Hauptbahnhof als Beispiel. Ich meine, ich kenne jede Ecke dort. Ich weiß, wie man zum Drinks of the World kommt, zum Migros kommt, zum Brunnen kommt, zu allem kommt. Und nach 20 Jahren weiss ich jetzt auch, welcher der neue Teil und welcher der alte Teil vom Zürich HB ist, ob ich links oder rechts muss laufen, um in den richtigen Teil reinzukommen vom HB. Aber wenn ich so auf Bern oder Basel oder auf St. Gallen muss, ich check mein Leben nicht mehr. Ich bin gefühlt wie die Touristen, die dort sind und so: "Wer ist Gleis 12?" Gut, braucht jemand von euch noch überhaupt die Tafeln? Meine, sind wir ganz ehrlich, ich glaube, die Mehrheit von uns braucht hoffentlich die SBB-App, oder? Ich weiß nicht, welcher Bahnhof das war, aber es gibt einen Bahnhof, sogar mehrere, die Gleis 12a und 12b haben. Bro, das check ich meistens nicht. Ich bin so verwirrt gewesen. Gut, das hat auch 20 Jahre lang gebraucht, bis ich gecheckt habe, es fährt einfach von Sektor B vom Gleis 12. Und Gleis 12a heisst einfach, das ist ein anderer Zug, der dann anders abfährt. Schreib mal in den Kommentar, ich kann nicht der Einzige sein, der so verwirrt ist an einem neuen Bahnhof. Dann schreib mir noch in den Kommentar, welches ist der schönste Bahnhof von der Schweiz?